Hallo zusammen, ich begrüße euch ganz herzlich zu One Minute Swiss German, unserem kleinen Filmli für den Montagabendkurs. Heute lernen wir Farben. Tönt nach mir wiederholen. Gelb. Gelb. Das ist eine schöne gelbe Sonnenblume. Grün. Grün. Der grüne Wald. Rot. Rot. Rotes Licht. Orange. Orange. Das ist eine saftige orange Orange. Violett. Violett. Violett ist die Farbe von dem Licht. Rosarot. Rosarot. Das sind rosarote Wölkchen am Himmel. Blau. Blau. Heute haben wir blauen Himmel. Brun. Brun. Ich habe gern braune Schoki. Schwarz. Schwarz. Die Tinte ist schwarz. Weiss. Weiss. Ich bin im weißen Zimmer. Goldig. Goldig. Du hast einen goldigen Mann. Das war es für heute. Ich danke euch fürs Mitmachen. Ihr seid goldige Studenten. Macht's gut. Tschüss zusammen.